Na, locker, rund, weiter, nein, Schritt, Lobin. Weiter, rund, weiter, rund in die Hand, Lobin, Ruhe, genau, Lobin, gut, jawohl, rund, und, runder, geh kurz ran, da, weiter, so, jawohl, weiter, zack, runder, du lässt die Nase nach unten zu weit vor, nicht? Bisschen mehr Kontrolle, richtig, pass auf, weiter treiben, rund, gut, richtig, pass auf, weiter reiten, so, richtig, richtig, so, jawohl, locker, richtig, Lobin, du musst da unten öffnen, still und ruhig öffnen, gut, richtig, pass auf, kleine Wege, da muss er auch noch hinten ein bisschen geschlossener sitzen, weiter, richtig, so, ist besser, Ne, so, jawohl, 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 zweit, ah, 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 das merkt man eigentlich vorher, ne, So, da war doch was, da war doch was, gut, locker, locker, richtig, gut, locker, gut, locker, locker, weiter, richtig, und wieder drüber, locker, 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 gut, in die Hand, so, richtig, runter, richtig, runter, richtig, runter, jawohl, na, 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 richtig, lobel, nein, das musst du merken, so, jawohl, richtig, runter, gut, Hand wechseln, gut, richtig, so, da musst du leicht sein, und zwar nicht wegschmeißen, leicht werden, richtig, pass auf, gut, gut, zu spät, ne, du weißt, wer zu spät, ja, so, jawohl, ganz cool, du kennst den Schwäck, und jetzt lässt den Kartoffeln, ne, weiter, locker, du stehst aber vorm Sprung, locker, oh ja, das tut weh, ja, ruhe, ruhe, zirkel, das, das war ein bisschen groß, ne, ich bin nämlich nicht gut, und dann hast du ganz gut losgelassen, auch noch festgehalten, gell, so, du kommst nochmal, aber ich hab dir gesagt, er hat auch wieder mal, in den letzten zwei, drei Stunden vorher, das Tempo ein bisschen nach vorne gelebt, und dann warst du am Überlegen, geht er dicht oder groß, oder nicht, genau, siehst du, so, und galoppierst nochmal an, sieh zu, schräg doch mal einfach mit ihm, sag mal, hoho, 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 sagt der Weihnachtsmann, hoho, gut, gut, schön, macht, hohoho, hoho, hoho, du werden mal, ruhe, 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 gut, ruhe, locker, mach, locker, mach, locker, so, jawohl, richtig, wieder ein Übergang zum Kabel, So. Locker. Hand wechseln nochmal. Locker. Ruhe. Gut. Ruhe. Und dann galoppierst du sauber nochmal an. Ruhe. Gut. Richtig. Das war viel besser als angaloppieren wie eben. Ruhe. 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 Richtig. Nächste Ball. Sehr gut. Locker. So. Wollen wir rausgehen? Kann man gerne mal filmen? Oh, das geht. Ich mache jetzt erstmal ein bisschen vom Trab. Manchmal ist das ja schwierig. Ich weiß. Ich weiß. Ja, ja. Gut. Richtig. Ein Mensch, der kann das Trabben richtig lernen. Ist halt so ein bisschen schwierig, weil auch diese Christa, die den gekauft hat, die ist so weit weg von Professionalität. Und die müssen schon, wenn sie ihre Pferde richtig gut machen wollen, müssen sie professionell werden. Locker. Locker rund. Also beim iPad kann ich, dann wird das heller. Geht das hier auch, wenn ich da drauf ticke irgendwie? Nee. Keine Ahnung. Ich habe das noch nie so weit recherchiert. Gut. Locker. Richtig. Jawohl. Das ist gut. Das ist locker. Locker. So. Und jetzt reizt du über die Cavalettis da, nicht? So wie eben. Locker. Reizt vor allen Dingen locker da hin. Und der Galopp... Hallo. Wenn du nach oben reitest, musst du von oben reiten, nicht? Wie wir das gehabt haben, ja? Dort oben. Um das Cavaletti rum. Darüber Hand wechseln, ja? Locker. Ja, aber von da oben aus. Wenn du von rechts reitest, musst du ja von rechts nach links wechseln, ne? Locker halten. Locker. Locker. Ja. Wichtig ist so ein bisschen... Wir sagen dazu Kartoffeln. Kartoffeln, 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 Kartoffeln. Ah, kenn ich. Gut. Wichtig. Loben. So, jawohl. Guck hin und locker. Guck hin und locker. Und locker. Locker. Ruhe. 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 Ruhe Locker. Locker. Loben. Richtig. Gut. Ganz gelass. Locker. Und wenn du den Obst steil reiten willst, nicht so knapp. Zu Beginn reißen wir lange Wege. Irgendwann reißen wir zwei Sprünge nach und ob es eine Wendung unanachten kann. Locker. Locker. Loben. Loben. So. Jawohl. Richtig. Locker. Ganz cool. Weiter. Locker. Ruhe. Und was nicht. Ruhe. Locker. Locker. Nicht. Jetzt nichts mehr. Ganz ruhig. Stell tief ein. Stell tief ein. Stell tief ein. Und Loben. So. Nicht so lange. Nicht so lange. Weißt du was ich meine? Ja. Oh jawohl. Richtig. Ruhe. Ruhe. Gut. Loben. Ganz easy umspringen lassen. Ruhe. Nicht. Ruhe. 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 Das machen. Das machen. Ruhe. Loben. Ja. Locker. Ruhe. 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 Das hast du alles gelernt schon. Loben. Locker. Locker. Loben. Richtig. Gut. Genau. Locker. Und ansammeln. Locker. Kippen. Und ansammeln. Richtig. Genau. Weiter. Richtig. So. Und dein Galopp ist. Locker. Das kannst du dann auch irgendwann nur noch konsequent besser. Gell? Ja. So. Ganz cool. Wenn du da hinreißest, bleib cool. Ne? Weil er macht eher Dampf und er soll warten. Locker. Loben. Ruhe. Ruhe. Richtig. Richtig. Ruhe. Locker. Ruhe. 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 Gut. Ruhe. Ganz locker. Tief einstellen. Tief einstellen. Einmal Beute. Einmal Beute. Beute groß. So. Loben. Richtig. Ja. So groß brauchst du auch nicht reiten. So. Ruhe. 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 Lub ihn. So. Und dann kannst du von oben mal den Ochser reiten. Ja? Ruhe. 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 Gut. Sehr gut. Locker. Heute. Ruhe. Ruhe. Locker. Locker. Loben. Wichtig. Ruhe. Loben. So, jawoll. Gut. Halberrunde Schritt.